Fick dich, das war... Irgendwo hab ich das geschenkt. Das hat aus dem Magazin, das weiß ich nicht. Das ist gerissen. Vollidiot. Wo hast du das scheiße her? Bravo. Nee, erst mal. Wenn du Urlaub mitgegeben hättest, wärst du schuld. Hey, das kann doch als Luftball in Deutsch gehen. Nee, wirklich. Ja doch! Nimmst du auch schon auf? Was? Nimmst du schon auf? Schon lange. Oh Gott! Ja, komm, zieh jetzt drüber. Egal, das war ja Nico. Vollidiotisch. Kannst du nicht über den Kopf freuen? Wer hätte bitte so ein dickes Scheiß? Ich. Du? Ja, das ist mir nicht erst gesetzlich. Ja, und da kann doch... Ich muss über die Nase, du Spack. Halt, halt dich hier vorne fest. Nicht so, nicht über den Kopf, über den Kopf. Igor Atmen. Durch den Mund. Ey, warte. Ey, so wie so ein Schlumpf. Ey, Mann. Schau mal her. Wie er aussieht. Wie so ein Japs. Wie so ein Japs. Ey, Igor. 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 Igor, geh jetzt durch die Menge. Geh jetzt durch die Menge. Da hin. Da hin. Da hin. Renn! Renn. Renn. Renn einmal durch. Renn einmal durch. Renn. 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 Alter. Das ist wie der Typ aus der Nase. Ja, Mann. Hab ich auch noch dran gerichtet. Renn. Das war's. Renn. Scheiße.